Ja, Glück auf, moin moin vom Harzer Enduro Wanderer zu einem neuen Vorschauvideo. Es geht in die Winterzeit. 5 Tage hinein in den November 2021 in den hohen Norden nach Nordfriesland. Auf den Trans-Euro-Trail Dänemark, auf die Hamburger Hallig, auf die Norderwarft, der Insel Mandö, von Shelters zu Shelters, via Tet Dänemark, von der Nord- zur Ostsee, bis zum Feljefjord, Grenzerfahrung an der dänischen Grenze und vom Heidschnuckenweg in der Lüneburger Heide. Viel Spaß bei den ersten Bildern. Alle Etappen folgen dann im Winter 2021 hier auf meinem YouTube-Kanal. Schreibt mir doch in den Kommentaren, worauf ich am meisten Wert legen soll bei den kommenden Videos. A. Die Natur und die Landschaft Nordfrieslands und Dänemarks oder B. den Übernachtungsmöglichkeiten in den Shelters in Dänemark oder C. doch lieber das Enduro-Wandern auf dem TET Deutschland, Dänemark in den hohen Norden. Freue mich da auf Kommentare und versuche darauf Rücksicht zu nehmen. Bis dahin, alles Gute, bleibt gesund, euer Harzer Enduro-Wanderer. Und nun viel Spaß noch bei den weiteren Eindrücken meiner 5-tägigen Tour in den hohen Norden, hinein in die Winterzeit, 5 Tage Dänemark.